Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. आज का दर्स वही सूरा बनी इसराइल का 8वां रुकू है Ist über die Verse 72 bis 78 der Surah Bani Israel. कुल रूह मिन अम्रि रब्बी रुकू पीछे हो गया जी 72 से यौम नदू कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम फमन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फउलाइका यक़रऊना किताबहम वला युज़लमूना फतीला वमन कान फी हाज़िही अमा फहुव फ़िल आख़िरति अमा वअदल्लु सबीला वइन कादू लयफ्तिनूनका अनिल्लज़ी औहैना इलैका लितफ्तरिया अलैना गैरहु वइज़ल लत्तख़ज़ूका खलीला वलौला अन सबतनाका लक़द कित्ता तरकनु इलैहिम शयअन क़लीला इज़् ला अज़क़नाका ज़िफ़ल हयाति व ज़िफ़ल ममात सुम्मा ला तजिदु लका अलैना नसीरा वइन कादू लयस्तफ़िज़्ज़ूनका मिनल अर्ज़ लियुख़रिजूका मिन्हा वइज़ ला यल्बसूना ख़िलाफ़का इल्ला क़लीला सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लका मिन रुसुलिना वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला। अब इन आयात का तर्जुमा Der Vers lautet: Gedenke des Tags, da wir an jedes Volk mit seinem Führer vorladen werden. Wer dann sein Buch in seine Rechte empfangen wird, diese werden ihr Buch verlesen und nicht ein Jota Unrecht werden sie leiden. Wer aber blind ist in dieser Welt, der wird auch im Jenseits blind sein und weit abirrend vom Weg. Sie hätten dich beinahe in schwere Bedrängnis gebracht, um dessen Willen, was wir dir offenbarten, damit du etwas anderes wider uns erdichten möchtest, und dann hätten sie dich gewiss zum Freund genommen. Hätten wir aber dich nicht mit dem Koran gefestigt, du hättest dich ihnen nur wenig zugeneigt, dann hätten wir dich Doppeltes im Leben und Doppeltes im Tode auskosten lassen, und du hättest dir keinen Helfer wider uns gefunden. Und in der Tat hätten sie dich fast des Landes verschreckt, dass sie dich vertrieben hätten. Aber dann wären sie nach dir nur eine geringe Zeit geblieben. So war unser Verfahren mit unseren Gesandten, die wir vor dir schickten, und du wirst keine Änderung in unserem Verfahren finden. Der erste Vers hierbei handelt darüber, dass alle Menschen mit ihrem Führer vorgeladen werden. Die Gesandten, die zu ihnen gekommen sind, dass sie mit ihrer Gefolgschaft, mit ihrem Volk vorgeladen werden. Hierbei erkennen wir eine weitere Majestät und Erhabenheit des heiligen Propheten, Friede sei auf dir, dass für jedes Volk und für die Vorladung jedes Volks der Gesandte kommen wird, und als Zeuge für alle Völker wird der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, kommen. Es ist eine Überlieferung von Hazrat Abdullah bin Mas'ud,
Es heißt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, lies den heiligen Koran. Sie fragten, der heilige Koran wurde ihnen offenbart. Soll ich vor ihnen den Koran rezitieren? Und der heilige Prophet sagte ja. Und dahingehend wurde die Surah Nisa vorgetragen. Und bei einem Vers, in dem es heißt, bedenke der Zeit, dass wir von jeder Gemeinschaft, von jedem Volk einen Zeugen hervorrufen werden, vorladen werden als Zeugen. Und dann sagt Allah, und der heilige Prophet wird über diesen als Zeuge geladen werden, beziehungsweise als Zeuge fungieren. Und der heilige Prophet sagte, er soll innehalten und von seinen Augen, seine Augen tränten. Und dies ist der Prophet. Und wir haben die Gnade erhalten von Gott und die Segnung, dass wir an ihm glauben. Des Weiteren ist über das Buch die Rede, ein Buch, das in die rechte Hand gegeben wird oder in seine Rechte gegeben wird. Es sind verschiedene Bedeutungen, die dahingehend verbunden sind. Das heißt, dass aus dem Heiligen Koran ist ersichtlich, dass jene, die auf der rechten Hand das Buch erhalten, ihre Handlungen fromm waren und dass sie belohnt werden und jene, deren Handlungen schlecht waren, ihr Buch, also der Buch der Handlungen auf die linke Hand gelegt wird und diese werden bestraft. Es ist weiter auch eine Bedeutung in dieser Hinsicht als Symbol, als Segnung gedacht, dass die rechte Hand genutzt wird für die Meisterarbeit und Ärzte sagen auch, dass die rechte Hand, warum die rechte Hand genutzt wird für die Arbeiten, denn im System des Bluts im Körper und der Venen weil das Herz auf der linken Seite schlägt, ist die Blutzufuhr erhöht auf der rechten Seite des Gehirns. Und dementsprechend wird die rechte Hand genutzt. Aber im Islam erkennen wir dies als Segnung, dass vor allem als Segnung die rechte Hand genutzt wird. Wir erkennen auch, dass die meisten mit der rechten Hand ihre Arbeit erledigen. Außer wenigen, die auch mit der linken Hand ihre Arbeit erledigen. Eine weitere Bedeutung ist jene, dass die rechte Hand genutzt wird von den meisten Menschen, denn es ist eine Art Zeichen für die Handlungen. Und im Heiligen Koran ist es erwähnt, dass das Buch der Handlungen auf die rechte Hand gelegt wird für die frommen Menschen, denn dadurch ist ein Symbol behaftet, denn es sind Menschen, die Opferbereitschaft zeigen, die Anstrengungen getätigt haben, die fromme Taten begangen haben. Und diejenigen, die auf ihre linke Hand das Buch erhalten haben, dass sie es als ein Zeichen gilt für jene, die sich gescheut haben vor Opferbereitschaft, vor Anstrengung. Es ist eine weitere Bedeutung, wird die rechte Hand als reine Hand und die linke als Hand bezeichnet, die linke Hand wird genutzt für Handlungen, die nicht rein sind. Damit soll gekennzeichnet werden, dass jene, denen auf ihre rechte Hand das Buch gegeben wird,
dass diese Menschen fromme Handlungen begangen haben und die anderen üble Taten vollbracht haben. Des Weiteren heißt es im Heiligen Koran, dass mit rechts auch Kraft zu verstehen ist und der Wille zu verstehen ist. Und damit ist zu verstehen, dass diese frommen Menschen durch ihren Willen und ihre gesamte Kraft und Fähigkeit genutzt haben, um fromme Handlungen zu vollbringen. Und jene, die es nicht getan haben, haben nicht ihre Kraft und ihre Fähigkeit genutzt, um diese Handlungen, fromme Handlungen, gute Taten zu vollbringen. Ferner heißt es, dass der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, Friede sei auf ihm, für seine alltäglichen Aufgaben die rechte Hand genutzt hat, sei es das Anziehen der Schuhe, andere Aufgaben, dass er die rechte Hand bevorzugt hat und mit der rechten Hand die Arbeiten begonnen hat. Im nächsten Vers heißt es, dass jener, der in diesem Leben blind ist, auch im Jenseits blind sein wird und weit abirrend vom Weg. Die Exegese dieses Verses werde ich am Ende vortragen, denn dies ist ein zentraler Punkt, der heute im Dars vorgetragen wird. Deshalb werde ich die weiteren Verse zuerst behandeln. Es heißt in den nächsten Versen, sie hätten dich beinahe in schwere Bedrängnis gebracht. Nun, manche fragen, was hat die Ahmadiyyat Neues gebracht? Die Ahmadiyyat hat durch den verheißenen Messias und durch die Khalifen die wahre Lehre des Islam zurückgebracht. Es sind solche Sachverhalte erklärt worden, die der Erhabenheit der Propheten entsprechen. Und einige Menschen sagen, beziehungsweise andere haben Exegesen von diesen Versen geschrieben, die die Erhabenheit des heiligen Propheten, Friede sei auf ihm, nicht gerecht werden. Und der verheißene Messias und die Ahmadiyyat hat dies geschafft. Der heilige Prophet war frei von üblen Taten. Er hätte sich nicht in Bedrängnis bringen können. Es heißt, dass er die Einheit Gottes verkündet hat. Und wäre es nach den Personen gegangen, die dort gelebt haben, dann hätten sie alles dafür unternommen, dass er dahin von dieser Botschaft, von dieser Verkündung abkommt. Und sie sind auch zu seinem Onkel gegangen und sie waren bereit, ihm Dinge zu geben und zu tun und Kompromisse einzugehen, damit er von diese Botschaft nicht mehr verkündet. Aber der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, war nicht bereit dazu, denn diese Botschaft war von Gott und er hat diese Botschaft verkündet. Und das heißt, wenn Allah nicht dir mit dem heiligen Koran gefestigt hätte, in einem anderen Vers heißt es, dass die Verse des heiligen Korans schrittweise offenbart wurden, damit sein Herz gefestigt wird. Und dadurch hat Allah das Herz des heiligen Propheten, Friede sei auf ihm, gefestigt vor den Prüfungen, vor den Schmerz, den die Menschen ihm zugefügt hätten. Weiter heißt es, dass die Menschen ihn möglicherweise vertrieben hätten. Nun, er ist ausgewandert.
Er ist aus Mekka ausgewandert und nach Medina gegangen, aber es war nicht eine Auswanderung, wie es die Mekkaner beabsichtigt hatten. Sie hegten die Absicht, dass der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, Gott bewahre, dass er getötet wird, dass er gefangen genommen wird. Nun, sie haben alles unternommen, um ihn davon abzuhalten. Als sie vernommen haben, dass er ausgewandert ist, haben sie Belohnungen ausgesetzt, dass er gefangen wird. Sie waren nicht bereit, dass er diese Auswanderung vollzieht. Sie wollten ihn entwürdigen, damit niemand seine Botschaft vernimmt. Allah hat jedoch durch seine Segnungen den heiligen Propheten geschützt und diese Pläne und Machenschaften der Mekkaner nicht umsetzen lassen, und dadurch ist ein weiterer Erfolg des Islam begonnen des Islam. Nun komme ich zu dem Vers, den ich übersprungen hatte. Wer aber blind ist in dieser Welt, der wird auch im Jenseits blind sein und weit abirrend vom Weg. Es ist die Erhabenheit des heiligen Koran, wie ich auch zu Beginn meines ersten Dars gesagt hatte und den Gedichtvers des weißen Messias al-Islam vorgetragen habe, dass der heilige Koran Gott zeigt. Es ist kein Buch von Fabeln und Erzählungen. In der Exegese heißt es, Allahs Wesen ist frei von jeglichem Mangel, und Allah möchte auch, dass der Mensch die Lehre nach der Lehre lebt und rein wird und sich befreit vom Schmutz. Das ist die Absicht, warum der heilige Koran herabgesandt worden ist. Und dann heißt es, beziehungsweise dieser Vers, der hinabgesandt worden ist, wer aber blind ist in dieser Welt, jener, der in dieser Welt nicht Allah erfahren hat. Was ist mit blind gemeint ist? Jener Mensch, der nicht Allah in dieser Welt erfahren hat, keine Beziehung mit Gott gepflegt hat, dann heißt es, er wird auch im Jenseits blind sein. Das heißt, die Dunkelheit wird nicht von ihm weggehen, denn in dieser Welt startet und beginnt schon die Erkenntnis über Gott. Jene und die Kräfte, die gewährt werden, um Gott zu erfahren, sollten in dieser Welt schon in Erfahrung gebracht werden. Allah möchte, dass der Mensch beziehungsweise der Heilige Koran möchte, dass der Mensch eine Beziehung mit Gott eingeht und ein Mensch, mit dem Allah spricht. Und wie kann der Mensch durch seine Lehre voranschreiten? Allah zeigt die Lehre im Heiligen Koran, durch dessen Befolgung in diesem Leben Allah erfahren werden kann. Der verheißene Messias sagt, sind keine Fabeln, es sind keine Erzählungen. Wenn man nach der Lehre handelt, wird man Gott erfahren. Das Leben des verheißenen Messias ist Zeuge davon. Seine Bücher sind gefüllt mit Zeichen und seine Anhänger, seine Gefährten
Und auch heute ist nicht nur einer, sondern Tausende, die die Zeichen Allahs in ihrem Leben gesehen haben. Weiter sagt der verheißene Messias, al-Islam, wie Allah im Heiligen Koran sagt, und dieser Vers wird vorgetragen: Jener Mensch, der möchte, dass er Allah in dieser Welt Allah sieht. Also welcher Ahmadi will das nicht? Welcher Ahmadi beabsichtigt dies nicht, dass er in diesem Leben schon Allah sieht und erkennt und erfährt? Es ist ein Gefährte des weißen Messias, Ilyas Said. Viele kennen bestimmt seine Zeugenschaft vor einem Richter. Es kam zu Ohren zu diesem Ghazi, dass dieser Person den weißen Messias anerkannt hat. Und er wurde gerufen und sie sagten, haben Sie niemanden im Gebiet Sindh gefunden und Sie haben einen Menschen anerkannt, der in Punjab lebt? Er sagte, hören Sie zu, ich hatte Gott verloren. Ich war überall. Und jeder sagte zu mir, Gott hat gesprochen, Gott hat Zeichen gezeigt. Und ich fragte, zeigt er auch jetzt Zeichen? Spricht auch Gott jetzt? Aber niemand hatte eine Antwort darauf. Ich war nahe dabei, Atheist zu werden. Und eine warme Hand hat mich berührt und hat mich recht geleitet und gezeigt, dass Gott zu erfahren ist. Und er sagte, folge mir und ich werde dich Gott zeigen. Und ich habe den weißen Messias al-Salam anerkannt und ich habe ihn befolgt und folge ihm und habe dadurch Gott gesehen und erfahren. Weiter sagt der verheißene Messias: In diesem Leben, wenn jemand möchte, dass Allah in diesem Leben erfahren wird, dann sollen seine Handlungen rein sein. Er soll kein Argwohn hegen, er soll nicht stolz und hochmütig sein, er soll nicht mit Schmutz befüllt sein. Der verheißene Messias al-Islam hat diese Sachverhalte im Vortrag von Lahore aufgeklärt. Aufgrund der kurzen Zeit werde ich jetzt einen Auszug vortragen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, keine Sache der Welt sollte solche Priorität erhalten, dass jene Gott gleichgestellt wird. Alle Anstrengungen sollten unternommen werden und dennoch gedacht werden, dass man nichts getan hat. Und man soll nicht hochmütig sein auf sein eigenes Wissen. Man sollte sich als Unwissender betrachten, als in Demut wandeln und stets sich vor Allah niederwerfen und versuchen, durch Gebete seine Segnungen erhalten und wie ein Mensch werden, der durstig ist, sehr stark durstig ist und vor ihm eine Quelle entspringt und er sich zu der Quelle sich begibt und vom Wasser trinkt, bis er gesättigt ist. Nun, dieser Monat ist der Frühling, ein spiritueller Frühling. Und der verheißene Messias al-Islam ist eine spirituelle Quelle. Wir sollten aus der Lehre trinken, dass wir gesättigt werden und Allah erfahren. Und Allah erfahren wir dann, wenn wir uns in Staub wandeln. Das heißt, wenn wir Demut zeigen und unser Ego uns selbst von unseren
Leidenschaften und Gelüsten trennen und einen Tod erleiden. Wenn wir die Distanz beseitigen wollen zu Gott, dann sagt der falsche Messias, dass man sich zu Staub macht und beunruhigt ist. Was tut man dann? Man Tag und Nacht nur an ihm denkt und ihn anbetet. Es heißt in weiteren Gedichtversen des Weißen Messias, dass man inbrünstig beten soll und mit Inbrunst und Demut sich zu Allah begibt und auf diesen Wegen wandelt, die der verheißene Messias uns gezeigt hat. Allah ist nicht etwas, was wir ihm geben und sagen, ich habe etwas gegeben und ich sollte Gott erfahren. Nein, um Gott zu erfahren, müssen wir alles geben. Der verheißene Messias sagt, er hat alles gegeben, alles von sich und von allem entfernt und dadurch Gott erfahren. Man sollte die Zeit nicht verschwenden und versuchen, diese Zeit sehr wertvoll betrachten. Diesen Monat Ramadan sollte ein entscheidender Ramadan werden und dazu führen, dass man ein gottesnaher Mensch wird. Er sagt, nur jene Menschen lieben Gott, die alles ihm aufopfern. Nur in dieser Sorge sind sie Tag und Nacht, wann ihr Herr zufrieden ist mit ihnen. Jene, die mit ihm ihr Herz verbinden, sie werden rein sein und ein gutes Ende nehmen. Nun, ich möchte auch hierbei erwähnen, dass in der Jamaat Ahmadiyya verschiedene finanzielle Projekte vorhanden sind. Tahrik Jadid, Waqf Jadid, 100 Moscheen. Es sind verschiedene Möglichkeiten vorhanden, um die Liebe Allahs zu zeigen, dass wir ein wenig opfern. Es heißt manchmal, dass Menschen äußern, ich habe hier das Chanda gegeben, hier gespendet und jenem Projekt gespendet und jetzt wird erneut gefragt. Nun, es heißt hier auch, dass jene Menschen, die regelmäßig in ihrem Dschihad, in ihrer Anstrengung voranschreiten, für Allah zu spenden und dennoch dann denken, dass sie nichts getan haben. Es ist nicht so, dass man Allah betrügt. Nun, man kann in dieser Welt versuchen, durch Cleverness jemanden zu betrügen oder zu verführen, aber in der Beziehung zu Gott wird dies nicht zum Nutzen sein, sondern nur, dass man sich in Demut wandelt und sich hingibt. Und ich werde das Vers beenden durch einen Vers, ein Gedichtvers. Der Fasmasier sagt, O Schlafende, wacht auf, es ist der Frühling, der angebrochen ist. Und nun schaut zu uns und begibt euch zu uns, denn das Hof Allahs ist zu erkennen. Ein Leben ist verflucht, das nicht Gott gesehen hat, begibt sich zu ihm. Und das Paradies erhält man nur durch den Geliebten, den man erlangen muss. Und es ist Allah. Und wir sollten versuchen, dass wir unseren Herrn erfahren und eine Beziehung mit ihm aufbauen können.
اللهم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجعلنا منهم واخذل من عاد دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم انصر امامنا نصرا عزیزا اللهم کن معه حيث ما كان اللهم انصر من نصر دین محمد وجعلنا منهم اللهم صل علی محمد وبارک وسلم انک حمید مجید. السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.